Frank Rosin ist ein deutscher Koch, Fernsehkoch und Gastronom. Karriere. Rosin, Sohn eines Großhändlers für Gastronomiebedarf und der Betreib-Aaron eines Imbissstandes, absolvierte von 1982 bis 1985 eine Lehre als Koch im Hotel Monopol in Gelsenkirchen sowie im Restaurant Kaiser Rau in Gelsenkirchen unter Harald. Schröer. Danach begab er sich auf Wanderschaft, so arbeitete er ein Jahr als Geselle und Jungkoch in Kalifornien und in Spanien. Seine erste Station als stellvertretender Chefkoch war an Bord der Sea Cloud eines Vier-Mastseglers für Luxuskreuzfahrten. Seit 1990 ist Rosin mit seinem Restaurant Rosin selbstständig, zunächst in Gelsenkirchen, später dann zurück in seinem Geburtsort Dorsten. Im Sommer 2009 wurde das Restaurant Rosin in Dorsten-Wulfen von der Zeitschrift der Feinschmecker als Restaurant des Jahres 2009 ausgezeichnet. Rosin bezeichnet sich als Kourmet-Autodidakten, er ist ohne den direkten Einfluss eines Spitzenkochs groß geworden. Rosin ist Mitglied der Kochvereinigung der Jungen Wilden. Seine Küche wird als regional geprägte, kreative Gourmet-Küche beschrieben. Neben seinem Restaurant betreute Rosin auch den VIP-Bereich des FC Schalke 04. Am 21. Januar 2010 wurde er Mitglied im Aufsichtsrat des ehemaligen Bundesligisten SG Wattenscheid 09, trat aber nach kurzer Zeit wieder zurück. Privatleben Frank Rosin ist seit 2006 verheiratet und hat drei Kinder, zwei Töchter und einen Sohn. Fernsehkoch Seit 2008 tat er in der Reality-TV-Kochshow das Fast-Fude-Duell auf. Ferner ist er Protagonist des auf Kabel 1 ausgestrahlten Coaching-Formats Rosins Restaurants Ein-Sterne-Koch-Rönd auf. In der von Steffen Henssler moderierten ZDF-Sendung Top-Geldjäger war er zwischen August 2010 und August 2013 als ständiger Juror tätig. Außerdem ist Rosin seit 2013 Coach und Juror in der SAD-Koch-Castingshow A-Taste. 2014 ließ er in der SAD-Fernsehshow Hell's Kitchen Prominente gegeneinander antreten. Bewertungen Zwei Sterne im Guide Michelen 16 Punkte im Goldmelau Vier Punkte in der Grammy-Zeitschrift der Feinschmecker Diskographie Alben 2014 One Singles 2014 Sounds like Carfeeling 1 1 1 1 2